Um sich an das Wasser zu gewöhnen, könnt ihr folgende Übungen machen. Ihr könnt das Wasser mit der flachen Hand schneiden oder auf die Oberfläche klatschen. Um das Ausatmen unter Wasser zu üben, könnt ihr an der Oberfläche oder durch eine Schwimmnudel hindurch blubbern. Ihr könnt euch an den Händen halten und abwechselnd untertauchen oder auch gemeinsam im Wasser springen. Zu Beginn ist es wichtig, beim Sprung ins Becken Hilfestellung zu leisten, achtet dabei aber immer auf ausreichend Wassertiefe. Und bei den Sprüngen selbst ist Kreativität gefragt. Ihr könnt euch im Wasser treiben oder ins Wasser ziehen lassen. Mithilfe eines Schwimmbretts könnt ihr das Gleiten im Wasser trinken.